Hallo Freunde, mein Name ist Alexei und ich bin der Low-Code-Expert. Im heutigen Video verrate ich euch, wer ich bin und warum ich euch über Digitalisierung erzähle. Los geht's! Ich komme ursprünglich aus Russland, aus der Hauptstadt Moskau. Bereits in den Schuljahren habe ich viel IT gelernt, an mehreren IT-Olympiaden teilgenommen und sogar auf Pascal alleine Spiele entwickelt. Nach der Schule bin ich zu der ältesten und besten Universität Russlands, Moskau Staatliche Universität, gegangen, um dort Quantenphysik zu studieren. Während meines Studiums habe ich als Werkstudent in russischen IT-Giganten als Webentwickler gearbeitet. Quantenphysik hat mich ziemlich fasziniert, aber irgendwie war die IT immer mein Begleiter. Selbst meine Bachelorarbeit war inhaltlich sehr stark IT-lastig. Meine Aufgabe war, die IT-Systeme von CERN und GRID-NNN zu verbinden. In CERN werden enorm viele Daten von Large Hadron Collider bearbeitet, die einzeln sehr einfach sind. Russische Nationale Nanotechnologische Netzwerk, kurz GRID-NNN, bearbeitet wiederum viele komplexere Aufgaben. Nach den Bachelorstudien bin ich nach Deutschland umgezogen und in Berlin mein Master in Quantenphysik bei Humboldt-Universität zu Berlin absolviert. Während Masterstudiums habe ich noch mehr über Quantenphysik gelernt. Insbesondere habe ich Astrophysik und Neutrinophysik untersucht. Für den weltgrößten Neutrino-Detektor, IceCube, habe ich meine Masterarbeit geschrieben. Ich habe komplexe Algorithmen zur Bestimmung der Position von einzelnen Detektoren im Eis entwickelt, um die Genauigkeit der Erweiterung des Detektors zu erhöhen. Diese Erweiterung wurde konzipiert, um dunkle Materie zu finden und andere Physik rund um Neutrino zu erforschen. Nach dem Masterstudium wollte ich unbedingt in die Wirtschaft gehen. Angefangen habe ich bei einem Konzern als Risikomanager. Ich habe Unternehmensrisiken untersucht und habe festgestellt, dass mir dafür viele Daten fehlen. Deswegen bin ich zu den verschiedenen Abteilungen gegangen, um nach diesen Daten zu erfragen. Leider musste ich feststellen, dass sämtliche Daten in einzelnen Excel-Tabellen gespeichert sind und die Vernetzung der Daten nicht zu meinen Zwecken genügt. Auf der Suche nach einer Lösung habe ich auf die Möglichkeiten von SharePoint und Access gesetzt und auch meine ersten Workflows erzeugt. Mit den einfachen Low-Code-Methodiken habe ich angefangen, die mir notwendigen Daten zu vernetzen und das Reporting aufzubauen. Erst später habe ich verstanden, dass meine Tätigkeiten auch Digitalisierung heißt und ich sehr viel Spaß daran habe, die Prozesse mit Hilfe der Low-Code-Ansätze zu digitalisieren. Nach mehreren Jahren als Risikomanager habe ich entschieden, mich komplett der Digitalisierung zu widmen und zur Firma ABSC gewechselt. Angefangen als Business Analyst konnte ich sukzessiv bis zur heutigen Stelle Head of Digital Solutions entwickeln. Während dieser Zeit habe ich viele Projekte sowohl selber umgesetzt, als auch mit mehreren Entwicklern geleitet. Viele neue Technologien habe ich dabei eingesetzt. Angefangen mit fortgeschrittenen Excels hin zu Business Process Management Workflow Plattformen und Robotics Process Automation. Dabei habe ich immer konsequent darauf gesetzt, dass die zukünftigen Anwender so schnell wie überhaupt möglich Prototypen gesehen haben, um anhand dieser erst die genauen Anforderungen zu definieren. So ist unser Spruch Digitalisierung schnell und einfach entstanden. Heutzutage ist es möglich, mit modernen Plattformen manchmal bereits nach ein paar Stunden oder spätestens nach 3 Tagen solche Prototypen zu entwerfen. Meine Erfahrung und aktuelle Technologien will ich dir näher bringen. Ich hoffe, dieses Video hat dir gefallen und ich einen Daumen nach oben verdient habe. Abonniere diesen Kanal, um meine Begeisterung zu den Technologien zu teilen und bis zum nächsten Mal.